Born to be yours, Kygo und Imagine Dragons machen gemeinsame Sache Er hat es wieder getan Kygo hat schon einige erfolgreiche Kollaborationen hinter sich und nach Features mit La Brinte und ohne Republik, Theaste der 26-Jährige jetzt eine gemeinsame Single mit Imagine Dragons an. Bevor der Truck am 15. Juni erscheint, gibt es aber schon einmal eine kleine Präfi. Feature bestätigt. Kygo gehört zu den renommiertesten Huse DJS, die die Items-Szene zu bieten hat. Mit seiner Durchbruch-Single-Vieres-Tourne eroberte der 26-Jährige 2014 die internationalen Cards. Doch der Singapurianer macht nicht nur im Studio eine gute Figur, sondern überzeugt seine Fans auch live auf Konzerten und in beliebtesten Festivals der Welt. Während der DJ nach seinem Album Reliasukiz in Lowe schon einige Zeit auf einen neuen Truck hat warten lassen, überrascht er jetzt mit einer neuen Mega-Kollaboration. Auf seiner aktuellen Platte hatte er schon unter anderem Juniwan und ohne Republik gefeiert Turet, jetzt ist auch seine neueste Kooperation offiziell, Kygo steht mit Imagine Dragons in den Startlöchern – das kann nur einzigartig werden. Ab 15. Juni wird ihre gemeinsame Single Born To Be Yours in voller Länge zu hören sein. Die Jungs von Imagine Dragons veröffentlichten aber bereits jetzt eine erste Hörprobe. Born To Be Yours. Kygo ist immer wieder für eine Überraschung gut, das Zusammenspiel von Imagine Dragons alternative Rock und Kygos Hose Beats entwickelt sich zu einem melodischen Sohund, der durch die kräftige Stimme von Frontmann Dan Reynold zu einem Killigen in die Hose-Track wird. Wir freuen uns auf die komplette Fassung der neuen Single. Dach aber Wörtern Vierter E filosoffrecht Vielen Dank.